Hallo, heute gibt es Salat mit Sprossen. Frische Sprossen schmecken köstlich. Die Sprossen sind schon gewaschen. Ich habe Avocados, Basilikum, Zwiebeln und geröstete Kerne. Dazu machen wir ein schönes Dressing mit Moikosan. Hilma, kannst du die Sprossen auf den Teller legen? Ich hacke eine Zwiebel und etwas Basilikum. Torsti, willst du helfen? Das sollte reichen. Gut, dann die Avocados. Weißt du noch, wie man sie zerteilt? Nein? So, meine Kinder lieben Avocados. Eine halbe Avocado ist schon ein so toller Snack. Jetzt rösten wir die Kerne und mischen das Dressing, während sie abkühlen. Passen Sie auf, dass die Kerne und Nüsse beim Rösten nicht anbrennen. Wenn es anfängt zu duften, gebe ich etwas Herbamare-Salz dazu. So, fertig. Und jetzt das Dressing. Wir brauchen Olivenöl und etwas Moikosan Fruit. Statt Weißweinessig etwas scharfen Senf, Dijon-Senf. Ein paar Tropfen Zitronensaft, etwas Honig für die Süße und frischen schwarzen Pfeffer. Das Dressing über den Salat träufeln und dann die gerösteten Nüsse und Kerne dazugeben.